Geil, hier liegt ein Fishing Rod. Yo, nimm mit, können wir fischen gehen, Digga? Nee, ich lass das jetzt liegen. Ja, schick dir das richtig in den Arsch und... Ich steck nicht fest, ne? Dann ist ja alles gut. Nö. Was? Ich hab'n Campfire. Ich hab'n Campfire. Digga. Hm? Warum auch immer, aber völlig random, hör' ich ne Explosion, dreh' mich um, ist das Feuerwehr-Auto in der Garage explodiert. Läuft. Wo bist du, Fabi? Auf dem Weg zur Farm. Zur Wellington Farm. Da bin ich fast. Oder zur, äh, der Philipp will noch weiterfahren. Hier haben wir nur mal zur Fabi. Bist du auf dem Weg zur Tynisch oder zur Wellington Farm? Seid ihr jetzt bei der Brücke oder nicht? Ich bin bei der Brücke. Zur Tynisch. Bist du jetzt bei der Farm? Da, äh, der Fabi geht grad zur Tynisch Farm und ich bin schon bei der Brücke. Wie Tynisch, ich denk', ich denk', die Welling... Nee, ich hab' ihn gefragt, ob er bei der Wellington oder bei der Tynisch Farm ist. Hihihi. Gass! ARD! Rage Quid Confirmed Okay, das Manöver wäre jetzt cool. 360 No. Einsteig! Let's go! Fuck, das Scherama! Da ist ein Mensch, lass ihn töten! Du hast das eigentlich nicht drauf mit dem Einsteiger! Du ertränkst! Dich steh ich, dich mach ich dann bis zum Beispiel. Scha, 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 scha. Ja, ja, ich hab' die Waschmaschinen gesehen, ja. Komm, wir wieder zu drüben? Na, ja. Selbst zu laufen, das ist jetzt nicht unser Problem. Die Waschmaschine ist offen. Der ist ausgestiegen. Das hab' ich jetzt erst realisiert! Du darfst 100 fahren. Ja, mein Auto ist nicht so gut. Außer Brückendorf. Wollt ihr weiß'n Vergewaltiger-Van? Echt? Ne, ich nehm' mein Kranfahrt mit. Er sitzt hinten ganz gechillt mit seinem Katana. Digga, Digga. Ich vergass dich. Du wärst so schön. Du musst den Sicherheitsabstand vom Fahrbahnrand abheben. Also halt... Abheben? Schlauze. Wir sind auf der Fahrrangstraße. Du musst... wirklich jetzt? Leute, wie lange hält die Smoke, Digga? Gut, dass ich da so viel sieg'. Ich bin ein Ding. Ja, ich bin ein Ding. Ich bin ein Ding! Ich bin ein Ding. Untertitelung des ZDF, 2020